Einen wunderschönen guten Tag zusammen. Ja, es gibt ein neues Tutorial. Ich möchte euch nämlich gerne zeigen, wie man einen fetten Growl-Sound schafft, der in etwa so klingen soll. Ja, wenn ich eine Taste drücke, dann ist der Sound sehr straight und wenn ich an dem Makro 1 hier drehe, dann fängt er an zu growlen. Ich zeige das nochmal. Genau, so. Und so einen Sound möchte ich gerne bauen. Deswegen öffne ich jetzt mal einen neuen Rapid. Sekunde. So, da hat man gerade noch den Equalizer gesehen. Hier ist meine Stimme. Wunderbar, oder? So, aber das ist jetzt nicht Sinn der Sache. Also, hier haben wir den neuen Rapid. Gehen auf Layer 1 und schauen uns mal in der Liste der Wavetables um. Dort gibt es die Kategorie Wild, die für solche Sachen entsprechend gut geeignet sind. Es gibt auch noch die Spectral Growl, die sind auch dafür gut geeignet, aber ich möchte hier mit den Wilds jetzt mal etwas bauen. So, das ist natürlich viel zu hoch und zu leise. Ich mache mal erstmal volle Kanne hier und drehe 2 Oktaven runter. Das sind genau 24 Semitones und wenn ich jetzt Morph bewege, klingt das schon in die richtige Richtung gehend. Ich klicke jetzt mal einmal aufs Display, dann haben wir auch die 3D-Sicht. Das sieht auch ganz nett aus. Und ich möchte den Growl ja mit dem Makro steuern, deswegen lege ich den Makro 1 hier mal auf Morph und ziehe den mal so auf 50-60%, je nachdem, wie viel Bewegung man drin haben möchte. Alles klar, sehr gut oder sehr hilfreich bei Grow Sounds sind auch die Notch-Filter. Und da nehme ich mal hier unter Insert den 12 dB Notch. Das ist einer, der hat insgesamt 2 Notches und mit Width können wir beide steuern, beziehungsweise den Abstand der Frequenzen können wir steuern. Cutoff ist die ganze Grundfrequenz. Und Width teilt diese beiden nochmal auf. Resonanzstrich etwas hoch. So, jetzt haben wir einen schönen Notch-Filter-Effekt da drin und den möchte ich auch mit dem Makro einsteuern. So, ungefähr auf die Position, 40% in etwa. Und dann hören wir uns das mal an. So, jetzt kreischt er noch ein bisschen mehr, das ist auch ganz interessant. Wir können die ganze Summe nochmal etwas hochdrehen. Alles klar, klingt auch schon ganz amtlich. Okay, ich möchte den Sound nicht polyphon haben, sondern monophon und zwar mit Legato. Deswegen schalte ich hier Mono-Legato ein und drehe die Glide-Time hoch. Das heißt, wenn ich jetzt 2 Noten spiele, beziehungsweise eine Note spiele und dazu dann im Nachhinein eine zweite, dann slidet er von der ersten Note auf die zweite. In etwa so. Und wenn ich währenddessen jetzt an dem Growl hier drehe, an dem Makro 1, dann entstehen wirklich schon interessante Bewegungen. Ja, soweit so gut. Ich möchte den Sound noch schön breit haben. Der darf ein bisschen Räumlichkeit haben. Dafür eignet sich im Effektbereich der Chamber ganz gut. Das ist im Prinzip so eine Art ganz, ganz, ganz kurzer Reverb, ohne dass es zu schwammig klingt. Ich mache ihn mal an und dann hört es einfach. So, ohne Effekt. Mit Effekt. Ja, im Prinzip ist der Sound jetzt schon fertig. Ja, was soll ich sagen? Rapid. Damit geht es einfach wunderbar schnell. Und ja, als kleinen Feinschliff gehe ich jetzt noch auf die Masterpage, schalte den Multiband-Kompressor an und ziehe mal die Bänder hier etwas runter. Den Limiter mache ich hier auch mal an und wirke mit dem Threshold ein bisschen gegen. Und den Master ein bisschen runter, damit der nicht voll gegen 0 dB geht. Ja, soweit so gut. Jetzt könnten wir noch den Makro hier umbenennen, damit wir auch wissen, was dort geschieht. Growl oder machen wir mal hier Ausrufezeichen. Growl und noch ein Ausrufezeichen.
Und den Layer benenne ich auch mal um, ist ja ein Bass-Sound, deswegen tippe ich da mal Bass ein und die Kategorie ist auch Bass. Und dann klicke ich Apply und fertig. Ja, jetzt könnten wir uns noch die anderen Wavetables hier mal anhören, um zu hören, wie die klingen. Ja, der hat ja zum Beispiel nicht ganz so viel Bewegung. Hier könnte man jetzt noch einen Bend-Effekt einfügen. Und zwar Phase Bend, stellen den hier auf 50%, damit der so in der Ausgangslage ist, wie das Wavetable eigentlich ursprünglich ist. Lege da auch wieder den Makro drauf und der soll sich so ein bisschen nach rechts hinbiegen, wenn ich den Growl drehe. Können noch mal zur anderen Seite probieren. Also man sieht, mit wenigen Klicks und wenig Arbeit erreicht man echt viel. Also ich hoffe, ich konnte euch ein bisschen wieder inspirieren für neue Sounds. Und wenn ihr Fragen habt, könnt ihr gerne fragen. Hinterlasst Kommentare. Ich freue mich drauf. Ansonsten viel Spaß beim Experimentieren.